Willkommen auf dem Kanal Die Reparaturzeit. In diesem Video zeigen wir dir unsere Top-Auswahl an Fülldraht-Schweißgeräten. Wir haben jedes Gerät sorgfältig für dich ausgesucht und präsentieren dir die einzigartigen Funktionen jedes Modells. Wenn ein bestimmtes Fülldraht-Schweißgerät dein Interesse weckt, schau in der Videobeschreibung nach, dort haben wir Links zu jedem Gerät hinzugefügt. Zeige uns deine Unterstützung mit einem Daumen nach oben und vergiss nicht, unseren Kanal zu abonnieren, um stets informiert zu bleiben. Aktiviere auch die Benachrichtigungen, damit du immer als Erster über unsere neuesten Videos informiert wirst. Viel Vergnügen beim Ansehen. Das Stahlwerk MEG MAG 160M präsentiert sich als eine innovative Lösung für Schweißarbeiten und hebt sich durch zahlreiche Vorzüge in einem kompakten Paket hervor. Eines der beeindruckendsten Merkmale dieses Schweißgeräts ist die 7 Jahre Garantie. Kunden können beruhigt in dieses Produkt investieren, da sie im Falle eines Defekts oder Fehlfunktionen eine lange Garantiezeit genießen. Mit der MEG MAG-Funktion bietet das Gerät Metallschutzgasschweißen mit Gleichstrom. Dies ermöglicht das Schweißen mit inaktiven, inerten Gasen wie Argon oder aktiven Gasen wie CO2. Ein besonderer Vorteil ist der Brennerkopf, der sowohl Gas als auch Schweißdraht ausgibt. Dies erleichtert das Schweißen, da es mit nur einer Hand durchgeführt werden kann. Die vollsynergische Eigenschaft des Geräts ist besonders hervorzuheben. Sobald der Schweißstrom eingestellt ist, passt das Gerät automatisch die Spannung und den Drahtvorschub an. Diese Eigenschaft macht das Gerät besonders für Einsteiger attraktiv, da sie sich nicht mit mehreren Einstellungen beschäftigen müssen und dennoch optimale Schweißergebnisse erzielen können. Das Schweißgerät bietet eine beeindruckende Vielfalt an Funktionen. Neben MEG und MAG kann man auch mit Fülldraht, Lift, TEG und MMA schweißen. Alles bis zu einer Stärke von 160 Ampere. Das IPOTOOLS MEG 250 Inverter Schweißgerät ist eine fortschrittliche Lösung für professionelle und hobbybegeisterte Schweißer. Dieses leistungsstarke Gerät ist mit der neuesten IGBT-Technologie ausgestattet, die nicht nur eine hohe Leistung und Einschaltdauer garantiert, sondern auch das Gewicht reduziert und die Lebensdauer verlängert. Das Schweißen von Metallen wie Stahl, Kupfer, Nickel und Aluminium wird mit diesem Gerät zu einer mühelosen Aufgabe. Egal ob Sie rutilen oder basischen Elektroden verwenden, das Schweißgerät ist für Elektroden mit einem Durchmesser von bis zu 4 mm geeignet. Dank der Arcforce, Hotstart und Anti-Stick-Funktionen haben Sie nicht das Problem, dass die Elektrode während des Schweißvorgangs kleben bleibt. Eine der herausragenden Funktionen dieses Geräts ist seine Vielseitigkeit. Als 3-in-1-Kombigerät ermöglicht es MEG, MAG, MMA, E-Hand und Fülldrahtschweißen bis zu einem beeindruckenden Limit von 250 Ampere, wobei für das E-Handschweißen ein Limit von 200 Ampere vorgesehen ist. Damit eignet es sich optimal für eine Vielzahl von Materialien, einschließlich Stahl, Aluminium, Aluminiumlegierungen und Edelstahl. Das Vector Welding Schweißgerät präsentiert sich als ein 33-teiliges Set, das sowohl für Profis als auch für Heimwerker eine effiziente und zuverlässige Lösung bietet. Ausgestattet mit einer beeindruckenden Leistung von 145 Ampere und einer Elektrodenschweißfunktion ist dieses Gerät für eine Vielzahl von Anwendungen geeignet. Schutzgasschweißen, häufig als MEG oder MAG-Schweißen bezeichnet, nutzt Schutzgas und Lichtbogen, um zu gewährleisten, dass das Schmelzbad während des Schweißvorgangs nicht mit Sauerstoff in Kontakt kommt. Dies verhindert die Oxidation der Schweißnaht und stellt sicher, dass die Verbindung stark und langlebig bleibt. Ein Schlüsselmerkmal dieses Geräts ist der Fülldraht, eine unerlässliche Komponente für das MEG-MAG-Schweißen. Es ist bemerkenswert, dass Schweißdraht mit einer Schutzkomponente sogar ohne zusätzliches Schutzgas auskommt. Dennoch erfordert Fülldraht ohne integrierten Schutz die Verwendung von Schutzgas. Dieses Gerät eignet sich hervorragend für eine Vielzahl von Materialien, darunter leicht legierte und unlegierte Stähle, Edelstahl, Kupfer, Messing sowie Nicht-Eisenmetalle. Diese Vielseitigkeit macht das Vector Welding Fülldraht-Schweißgerät zu einer beliebten Wahl in einer Vielzahl von Branchen. Das mitgelieferte automatische Schweißhelm-Set bietet zusätzlichen Schutz und Komfort während des Schweißvorgangs, wodurch die Sicherheit und Effizienz weiter erhöht wird. Das Stahlwerk MEG 175 ST IGBT ist ein hochmodernes Schutzgas-Schweißgerät, das für den professionellen und privaten Einsatz gleichermaßen geeignet ist. Es vereint fortschrittliche Technologien und Funktionen, um dem Benutzer ein einzigartiges Schweißerlebnis zu bieten. Das Gerät nutzt das Metallschutzgasschweißen mit Gleichstrom, was bedeutet, dass es sowohl mit inaktiven als auch mit aktiven Gasen arbeiten kann. Ein bemerkenswertes Merkmal ist, dass sowohl Gas als auch Schweißdraht aus einem Brennerkopf kommt, was das Schweißen mit nur einer Hand ermöglicht. Dieses Gerät ist kompatibel mit Fülldraht, der ein Schweißen ohne zusätzliches Schutzgas ermöglicht, was sowohl in Bezug auf Kosten als auch auf Flexibilität Vorteile bietet. Eine integrierte, stufenlos einstellbare Drossel glättet den Schweißstrom, verbessert die Zündeigenschaften und steigert insgesamt die Schweißqualität. Die Spannungsregelung gibt dem Benutzer die Möglichkeit, den Einbrand und das Abbrennen des Drahtes manuell anzupassen, sodass er die Eigenschaften verschiedener Materialien optimal nutzen kann. Das IPOTOOLS MEG 210 DP Schweißgerät ist ein leistungsstarkes und vielseitiges Werkzeug für Schweißprofis und Enthusiasten gleichermaßen.
Mit einer beeindruckenden Vielzahl von Funktionen ist dieses Gerät sowohl für einfache als auch für komplexe Schweißaufgaben gerüstet. Mit dem MEG 210dp können Benutzer MEG-MAG-Schweißen mit innovativen Puls- und Doppelpuls-Technologien durchführen, was es zu einer wertvollen Ressource für diejenigen macht, die mit dünnen Materialien oder empfindlichen Metallen wie Aluminium arbeiten. Die Pulstechnologien sorgen dafür, dass das Material nicht durchbrennt, verzieht oder verformt, wodurch sichergestellt wird, dass die Endprodukte immer von höchster Qualität sind. Das Gerät verfügt über ein intuitives LCD-Display, das eine klare und deutliche Übersicht über alle Einstellungen und Funktionen bietet. Dies erleichtert nicht nur die Handhabung, sondern sorgt auch für Präzision bei der Schweißarbeit. Benutzer können bis zu 20 verschiedene Schweißprogramme auswählen und haben die Kontrolle über die Drahtvorschubgeschwindigkeit, Schutzgasauswahl, Drahtdurchmesser und viele andere Einstellungen, um sicherzustellen, dass die Schweißarbeit perfektioniert wird. Das Stahlwerk MEG-MAG 135 ST IGBT ist ein hochentwickeltes Gerät, das für anspruchsvolle Schweißarbeiten konzipiert wurde. Durch die Integration modernster IGBT-Technologie und einer Vielzahl von Funktionen bietet es sowohl Profis als auch Hobbyschweißern ein optimales Werkzeug für präzise Schweißanwendungen. Ein Hauptmerkmal des Geräts ist das MEG-MAG-Schweißen mit Gleichstrom, das sowohl mit inaktiven als auch mit aktiven Gasen ermöglicht. Das Design des Brennerkopfes, aus dem Gas und Schweißdraht austreten, ermöglicht es dem Anwender mit nur einer Hand zu schweißen und bietet somit eine bemerkenswerte Flexibilität. Die Funktionen wie die stufenlos einstellbare Drossel, die den Schweißstrom glättet, und die variable Spannungsregelung sind beispielhaft für die fortschrittliche Technologie, die in diesem Gerät steckt. Das Gerät bietet auch eine einfache Handhabung beim Wechseln von Drahtrollen und beim Anpassen der Drahtstärken. Das Epotools MEG 225 Syn Schweißgerät stellt einen Meilenstein in der Schweißtechnologie dar und bietet eine beeindruckende Vielfalt an Funktionen. Das MEG-MAG-Schweißen, ein häufig verwendetes und einfaches Schweißverfahren, macht dieses Gerät sowohl für Anfänger als auch für erfahrene Schweißer attraktiv. Eine seiner herausragenden Eigenschaften ist die Synergic MEG-MAG-Funktion. Hierbei werden Schweißparameter vorprogrammiert und je nach Drahtdurchmesser und Gaskombination automatisch eingestellt, wodurch der Schweißvorgang erheblich erleichtert wird. Hinzu kommt das Fülldrahtschweißen, ein effizientes Verfahren, das ohne Schutzgas auskommt und in kurzer Zeit qualitativ hochwertige Schweißnähte liefert. Das Gerät bietet auch die Möglichkeit des E-Hand-MMA-Schweißens, was besonders nützlich ist, wenn man Metalle wie Stahl, Kupfer, Nickel und Aluminium bearbeiten möchte. Besondere Funktionen wie Arcforce, Hotstart und Anti-Stick sorgen dafür, dass die Elektrode während des Schweißens nicht klebt. Wir hoffen, dass unsere detaillierte Vorstellung der Fülldraht-Schweißgeräte dir gefallen hat und es dir erleichtert, das passende Gerät für deine Bedürfnisse auszuwählen. Bei weiteren Fragen oder Anmerkungen kannst du uns gerne in den Kommentaren kontaktieren. Wenn dir unser Video zusagt, würden wir uns über ein Like sehr freuen. Abonniere unseren Kanal, um keine weiteren interessanten Videos von uns zu verpassen. Mehr Details und Links zu den präsentierten Fülldraht-Schweißgeräten findest du in der Videobeschreibung. Bis zum nächsten Mal.